Ijwitz xb'abab. Pues ya xb'ab, xb'ab nabika. Happy Hour mitten in der Nacht. Sexy, alles tanzt, alles lacht. 40 Grad am Dancefloor. Hullabaloo, sagst du in mein Ohr. Was ist denn Hullabaloo, was gehört denn da dazu? Macht man beim Hullabaloo vielleicht die Augen zu? Kann man beim Hullabaloo die Sterndal sehen? Sag mir, wie soll das gehen? Was ist denn Hullabaloo, was gehört denn da dazu? Macht man beim Hullabaloo vielleicht die Augen zu? Kann man beim Hullabaloo die Sterndal sehen? Sag mir, wie soll das gehen? Hullabaloo. Die Lochner Hütte, Après-Ski, ohne Schnee. Wir haben das Thema Klimaerwärmung. Die steuern selber meist dazu bei, also macht's also von mir aus, dass das gerade so schön wird. Jawohl, so ist es richtig. Aber Après-Ski, zumindest, also, bei euch ist was los auf dem Berg, also zumindest voll. So wie es ist. Schaut, dass ihr nichts legt, weil wir geben danach nochmal, also ihr fahrt nochmal vorbei. Dabei soll er noch halten. Lochner Hütten, einen Riesenapplaus, jawohl! Was ist denn Hullabaloo, was gehört denn da dazu? Macht man beim Hullabaloo vielleicht die Augen zu? Kann man beim Hullabaloo die Sterndal sehen? Sag mir, wie soll das gehen? Sunndag auf die Nacht montier ich die Ski auf mein Auto, aber dann überkommt's mich und ich schau noch einmal auf und ich denk mir, aber wo, ich fahr nun nicht zu Haus, ich bleib am Montag auch noch da. Skifahren, Skifahren, wow, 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 Skifahren, Skifahren, wow, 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 Skifahren, Skifahren, wow, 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 Skifahren. Mir nennen uns aa die Fulzenschwaber. Weil alles, was herschwabt, das schwaben wir weg.